Ich denke, die hilfreichsten oder die besten sind die Ausländer. Sali zusammen, hier ist der Lionel. Ich bin mal wieder unterwegs in Basel und frage unter anderem alte Leute, was sie eigentlich von der Jugend von heute denken, aber ich bin nicht allein. Hallo zusammen, ich bin der Frankie, ich mache auch Strassenumfragen wie der Lionel und heute haben wir uns zusammengefunden und ich würde mal sagen, viel Spaß beim Video. Peace. Wie heissen die und von wo sind ihr? Also ich heiße Maureen und ich bin von Muttenz. Finn. Emma. Ilenia. Ronja. Katharina. Hanna. Anna. Geht's weiter? Adriana. Jasan. Okay. Was ist deine Lieblingsfarbe? Blau? Falsch, gell? Was ist deine Lieblingsfarbe? Pink. Pink. Ja, das ist richtig. Blau, blau. So weiß, ja, so Weiß. Weiß, blau, schwarz. Halt. Türkis, Türkis. Ja, genau. Türkis, so, ja. Was verbindet dich mit Türkis? Ach so, was mich damit ja, irgendwie so der Himmel. Ja, der Der Himmel ist Türkis. Sag mir etwas, was dir in der Schweiz gefällt. So Politik halt, ist nicht so wie bei anderen Ländern. Okay. Was hat denn die Schweiz für eine Politik? Ja, sie haben ja halt keinen Präsident und so. Das, Was haben sie denn? Sie haben sieben Bundes... Wie heißt das? Sag du mir. Ich hab vergessen. Also nenn mir einen Bundesrat. Wie heißt der? Heißt der Ueli Dings da? Ueli Maurer oder so? Die meisten sagen immer Uli Maurer. Kennst du den allen besser? Ja, kenn ich auch. Der Glatzkopf, gell? Wenn du das siehst, wallah, ich liebe dich, du bist korrekt. In welchem Jahrhundert leben wir im Moment eigentlich gerade? Ich weiß es nicht. Im zweiten? Im zweiten Jahrhundert. In welchem Jahrhundert sind wir heute? 2021. 2021. Nein, das ist ja kein Jahrhundert. 2000. Nein, doch 2000. Oder? Nein, 2000. 21. Jahrhundert. 20. Wallah. Es gibt Debatte, 20 oder 21? Wir sind jetzt 2021, oder? Eben. Aber die Kollege hat gesagt, wir sind 20. Jahrhundert. Nein, sind wir 20. Sind wir 20. Jahrhundert? 20. Safe. Es ist leider, wir sind 21. Jahrhundert, Jungs. Also kleine Bastard, wallah, billah. Wie alt ist jemand, der im Jahr 1980 geboren worden ist? Es sollte etwas mit 30 sein. 1980? Ja. That should be 26? No? No. 1980? Ja. 30, 31. 1980, not 1990. Doch 41. Warte mal. 19, ach, das ist, ach, oder ist das Oder so eine... das ist so eine Verarsche-Frage, safe, Nein, oder? 19, Nein, das ist eine ganz einfache Frage. Ja, okay, ich sag auch 41. Sicher? Ja, 41. Was falsch? Nein. Das ist falsch. Hä? Nein, es war richtig. Nein, das war richtig, ja. In welchem Kanton steht der Matterhorn? Wallah, keine Ahnung. Wallis. Bist du sicher, Wallis? Ja. Es ist Basel. Nein. Nein, das ist richtig. Wallis oder so? Richtig, oh, nicht schlecht. Damn, son. Wer ist der Manni Matter gewesen? Der Manni Matter war ein Schweizer Sänger. Kannst du mir ein Lied von ihm vorsingen? Vorsingen? Lea zündet und das hätte Flamme gegeben. Und ich habe für Zigaretten wollen für vom Hölzli nehmen. Aber es hat sich der Vogel gespickt und auf den Teppich gekommen. Nein, wir können kein Lied singen von Kannst du meine Gedanken lesen? Aber kannst du sonst noch etwas singen? Nein. Irgendetwas? Nein, das ist das Einzige. Komm, wenn du Gesangsstudent bist. Eins, wo du kannst singen? Ja. Nein, komm jetzt. Nein, wirklich? Wirklich? Nicht von Justin Bieber? Das ist... Was denkst du, denken ältere Leute über uns Junge? Dass wir immer am Handy sind. Bist du oft am Handy? Ich glaube, im Vergleich zu anderen jungen Leuten nicht so, aber im Vergleich zu meinen Großeltern schon, ja. Okay, kannst du uns deine Bildschirmzeit sagen? Oder kennst du sie? Ungefähr. Ich habe iOS viel zu alt, damit es meine Bildschirmzeit anzeigt. Jo, was? Jo, okay. Ich glaube, die Jugend von heute sind viel schlimmer wahrscheinlich. Hat ich jetzt gesagt. Okay. Schlimmer in Bezug auf was? Ich würde sagen, die Alten sagen immer wieder tätowierte Hipster, asoziale Kinder. Ich hätte jetzt gesagt Bildung. Bildung, okay. Das merkt man. Das habe ich nicht behauptet. Rauchen. Meinst du, früher haben sie nicht geraucht? Doch, aber jetzt. Nein, ich glaube, die sind früher schlimmer gewesen als jetzt. Sie sind schlimmer gewesen, was mir meine Mutter erzählt hat. Wirklich? Darfst du es erzählen? Nein. Okay. Die denken schon, wir sind mehr gestört. So während Corona jetzt denken sie halt so voll, wir passen nicht auf und so auf die und so. Ja, sie hassen uns, glaube ich, so momentan. Darf ich Sie fragen, was Sie von der Jugend von heute halten? Also, sind nicht alle so gut, wie man denkt. Wirklich? Ja. Was haltest du von der Jugend von heute? Von der Jugend von heute aufgeschlossen und zuvorkommend, je nachdem. Und ja, ich kann eigentlich mehr oder weniger nur positiv sagen. Also ob das jetzt, weiß ich was, Türken oder Schwarze sind oder junge Leute von da, die helfen einem wenigstens, während die hiesige Junge glotzen doch nur noch in ihr Handy. Was waren denn Ihre Sorgen, als Sie in Ihrer Jugend waren? Dass der Krieg ausgeht bald. Ich war halt im Kriegsgebiet, gell? Und da haben sie ja keinen Einfluss gehabt. Aber man hat halt immer gehofft, man überlebt hin und es ist auch mal wieder zu Ende. Ne? Was ist denn das bewegende Thema für dich in deiner Jugend? Heutzutage viel, uns bewegt so ein bisschen Klimawandel und so, aber was hat euch bewegt damals? Eigentlich nichts Spezielles. Ja, ja, klar, FCB, ja, hat uns bewegt. Alter Krieg und so, Atomkrieg, ist das eine Angst gewesen, die man damals hatte, oder nicht so wirklich? Nein, das ist also noch nicht so aktuell gewesen, dass man da Angst gehabt hat. Okay. Was würden Sie für die jungen Leute, die dieses Video sehen, was ist das Wichtigste im Leben? Ja, dass man sich möglichst viel informiert. Ich habe immer sehr viel gelesen und auch mich immer für Politik interessiert. Letzten Endes sage dir, wo man hinkommt. Und man muss sich halt irgendwie interessieren und dann auch engagieren und dann ja, kommt es wahrscheinlich sehr gut, ne? So, ich konnte ihn nicht davon überzeugen, mir ein Interview zu geben, aber ich konnte ihn davon überzeugen, mich zu interviewen. Das heisst, ich übergebe dir das Mikrofon und es geht los. Also, wer bist du und wovon kommst du? Ich bin der Lionel, ich komme von Basel. Also, ich glaube, wir brauchen ein bisschen spannendere Fragen. Ja, voll. Wenn du mir meine langweiligen Fragen zurückgibst. Ja, also ich sage nicht, dass sie langweilig sind, aber ich sage einfach, dass sie jetzt nicht passend sind. So. Ich kann mega vergraben, gerade mal. Also, was gibt's? Ich glaube, die meisten erinnern sich noch an ihn. Er ist jetzt zweimal in meinen Videos gekommen. Zweimal habe ich ihn blamiert. Ich Arschloch. Und jetzt ist sie die Zeit gekommen, um sich heimzuzahlen an mir. Also. Mal schauen, ob ich dich jetzt blamiere oder du mich wieder. Nein, du blamierst mich. Tanzest du gern? Nein, ich hasse es. Ich bin mega schlecht. Ich stehe meiner Frau immer auf die Füße beim Tanzen, leider. Nein. Doch. Kannst du ein bisschen orientalisch tanzen? Nein, gib mir zuerst 2, 3 Bier und dann nachher vielleicht, ja. Also machen wir. Später. Das machen wir. Kannst du uns deinen Lieblingswitz erzählen? Oh nein, also einen Witz erzählen bin ich gar nicht gut. Okay. Nein. Soll ich einen Witz erzählen? Ja, du einen Witz erzählen. Ja. Welches ist der schlechteste Tag auf einem U-Boot? Der schlechteste Tag auf einem U-Boot? Ja. Der Tag der offenen Tür. Ah, der Tag der offenen Tür. Ja, okay. Gut. Gefällt es euch, dass die Schweizer in Deutschland einkaufen kommen? Boah, ist mir eigentlich scheißegal, solange sie mich nicht nerven. Ja, ist mir auch egal. Ist ja auch egal. Okay, danke vielmals für eure Zeit und einen schönen Tag euch. Ja? Ciao. Hey, hast du jetzt ein Video gemacht oder was hast du? Ja, hier ist der Kameramann. Hast du die Kamera nicht gesehen? Oh. Das war es mit dem Video. Wenn es euch gefallen hat, würden wir uns beide sehr über einen Daumen nach oben freuen. Und schaut unbedingt auch beim Frankie vorbei. Er ist gerade unten verlinkt. Es lohnt sich sehr zum Abchecken. Bis zum nächsten Mal. Tschüss!